Pyro-Sinfonie Eine Feuerwerkskomposition aus Boden-, Höhen- und Soundfeuerwerkseffekten So, vorne, hier, zack, wöp Wie gesagt, jetzt gibt es hier Pyro-Sinfonie von VEGO-Feuerwerk Hier ist richtig schön ein Logo, schön eine Verpackung, geil Zwei Batterien enthalten hier, schon lange in meiner Sammlung drinnen Und supergeil hier, zack, das war's Das tut weh, nein Neuesten Pfeifontäneffekt Jetzt kommen wir zu den Malte Erste, ich bin richtig gespannt drauf Schon ewig in meinem Besitz Von seinem Opa abgezockt, weißt du, was meinet mir? Summen Gut, alles dritte kan alles drin, ey Ja, du Ja Tö Das Ding ist abgefahren. Wirklich ein schönes Teil. Da hat man überall einen Effekt. Jetzt sind wir hier noch die zweite. Das ist so wie heutzutage wo es nur oben knallt, sondern hier knallt es überall. Es sind zweimal die gleichen enthalten. Das Ding ist auch nicht so schön. Das ist schon wirklich geil. Ich finde das eine richtig geile Erfindung von früher. Könnt ihr heutzutage ruhig auch mal wieder sowas sehen. Danke fürs Zusehen. Ich hoffe euch hat es auch so gefallen. Schreibt mal eure Meinung in die Kommentare.